Hallo und schön, dass du da bist. Märchen sind toll. Wenn du keines mehr verpassen willst und den Kanal noch nicht abonniert hast, dann abonniere ihn und aktiviere auch die Glocke. Und jetzt viel Spaß beim Zuhören. Jungfer Rotnaas und Jungfer Naseweiß Von Else Uri Es waren einmal zwei Schwestern. Die eine hatte eine Nase, die war so rot wie die purpurensten Rosen im Garten, und die andere eine, die war so weiß wie die Wasserlilien draußen im Dorfteich. Darum nannten die Leute sie nicht bei ihren richtigen Namen, sondern nur Jungfer Rotnaas und Jungfer Naseweiß. Als die Kindlein zur Welt gekommen, schlugen die Eltern die Hände über den Kopf zusammen. Nein, ist das eine zart und lieblich, Und was es für ein schneeweißes Näschen hat. Und pfui, wie schaut das andere garstig aus, das hat ja eine rote Moorrübe statt der Nase im Gesicht. So riefen sie und herzten und küssten das Weißnasige. Das Rotnasige aber schoben sie in den Stall zu den Schweinen. Und das blieb so, auch als die Schwestern und ihre beiden Näschen größer wurden. Naseweiß, wie auch die Eltern sie bald riefen, wurde verhätschelt und verwöhnt, während Rotnas von klein auf alle groben Arbeiten machen musste. Wenn Naseweiß bis über die weiße Nase noch in den weichen Federn steckte, musste Rotnas in aller Herrgottsfrühe beim schärfsten Winterfrost schon zum Dorfteich hinunter. Dort musste sie das Eis aufhacken und die mitgebrachten Eimer mit Wasser zur Morgensuppe füllen. Und der boshafte Ostwind färbte ihre leuchtende Nase noch röter. Naseweiß bekam Zwieback zur Morgensuppe. Rotnas musste das hart gewordene Schwarzbrot mit den Schweinenteilern. Wenn Naseweiß aufgestanden war, stellte sie sich vor den Spiegel, putzte sich und freute sich über ihre weiße Nase. Rotnas aber lief vor jedem Spiegel davon, denn sie fand sich selbst gar zu hässlich. Sie scheuerte Haus und Stall von morgens bis abends. Sie kochte und wusch und dachte, »Wenn ich so fleißig bin, werden mich die Eltern und mein Schwesterchen doch ein bisschen lieb gewinnen.« Aber die Eltern schallten sie, und Naseweiß gab ihr auf jede Frage eine patzige Antwort. Die Leute im Dorf aber mochten die fleißige, bescheidene Jungfer Rotnas tausendmal lieber als die faule, vorlaute Jungfer Naseweiß. Naseweiß ging ein Bauer am Fenster vorbei, wo Naseweiß müßig Maulaffenfeil hielt und bot ihr freundlich die Zeit, so antwortete sie, »Was habt ihr denn jetzt auf der Dorfstraße herumzulungern? Schaut lieber, dass euer Weizentrocken hereinkommt.« Fuhr eine Frau zum Jahrmarkt in die Stadt, so rief Naseweiß hinter ihr her, »Ihr habt wohl auch zu Hause nichts zu schaffen, dass ihr eure paar Groschen in der Stadt vertun müsst.« Und wenn sie die grünen Rockschöße des Herrn Lehrers nur von weitem flattern sah, so schrie sie ihm auch schon die ganzen Sünden der Schuljugend entgegen. Dass der Sepp wieder Äpfel gemaust, der Hans mit Steinen nach dem Karo gezielt, dass die Liese hinter die Schule gegangen und der Michel sich die neue Sonntagshose beim Raufen zerfetzt habe. In alles steckte Jungfer Naseweiß ihre weiße Nase. Eines Tages saß Naseweiß im Gärtchen vor dem Haus und blinzelte müde und faul in die Sonne. Da kam es, trapp, trapp, die Dorfstraße entlang. Ein herrenloser Esel war's. Gerade vor Jungfer Naseweiß Gärtchen blieb er stehen und steckte seine langen grauen Ohren durch die Holzlatten des Gitters. Naseweiß wollte sich nach einem Steinbücken und ihn davonjagen, aber sie war zu faul dazu. So sagte sie nur, »Stecke deine garstigen Ohren gefälligst in einen anderen Garten, alter Esel!« Aber der Esel rückte und rührte sich nicht. »Bäh«, machte Naseweiß und bläckte ihm, solange sie nur konnte, ihre Zunge heraus. Da tat der Esel sein Maul auf und sprach, »Ea, ea, fein Jungferlein, wie mag denn wohl dein Name sein?« »Braucht nicht jeder Esel zu wissen, wie ich heiße«, antwortete Naseweiß grob und wandte ihm den Rücken. Da sprach der Esel noch einmal, »Ea, ea, fein Jungferlein, ach lass mich armen Esel ein, ach teil mit mir dein Abendbrot, ea, sterb sonst den Hungertod.« »Hahaha«, lachte Naseweiß, »das sollte mir einfallen, da müsste ich ja gerade solch ein Esel sein wie du!« Und schwapp, warf sie die Haustür hinter sich ins Schloss. Das Eselein aber trabte zum Hof, wo Rotnaß gerade Kühen, Schweinen und Ziegen frisches Streu hinschüttete. »Ea, ea, fein Jungferlein, wie mag denn wohl dein Name sein?« fragte es deutlich. »Fein Jungferlein, lieber Gott, so hat mich noch keiner genannt«, meinte Rotnaß betrübt. »Ich heiße gerade so garstig, wie ich aussehe. Jungfer Rotnaß«, setzte sie nach einem Weilchen seufzend hinzu. »Ea, ea, fein Jungferlein, ach, lass mich armen Esel ein, ach, teil mit mir dein Abendbrot, ea, sterb sonst den Hungertod!« sprach er von Neuem. »Das sollst du nicht, du armes Grauchen!« Mitleidig klopfte Rotnaß dem Esel das Fell. »Ich hab zwar nur Trockenbrot, aber du bekommst die Hälfte davon, und ein Bündelchen Heu wird wohl auch noch für dich abfallen, grauer Geselle. Da, das schmeckt dir, gell?« Sie sprang zum Heuboden und füllte dem Eselchen eine Futterkrippe im Stall. »Bleib nur heute Nacht hier, es gibt ein böses Wetter«, sprach das gutherzige Mädchen weiter. »Bist wohl gerade so verlassen wie ich, du armes Tier?« und sie schlang ihre Arme um den Hals des Grauchens und weinte. »Ea«, sagte der Esel, und nichts weiter. Am anderen Morgen, als Rotnaß erwachte, war der Esel verschwunden. In der Krippe aber, vor der er gestanden, blitzte und blinkte es. Und als Rotnaß näher hinzusah, da hatte sich jedes Heuhelmchen in flimmerndes Gold verwandelt. Jubelnd lief sie mit ihrem Fund in die Stube zu den Eltern und zur Schwester. »Nun werden sie mich wohl liebhaben«, dachte sie glücklich. Aber man jagte sie mit Schlägen aus dem Zimmer, und das goldene Heu bekam Schwester Naseweiß. Nur ein einziges Helmchen blieb an Rotnaß Haaren hängen, und, soviel sie auch kämmte, es ließ sich nicht entfernen. Jungfer Naseweiß aber ärgerte sich schmählich, dass sie den merkwürdigen Esel nicht eingelassen hatte. Sie hätte ihm noch viel mehr Heu vorgeworfen, und das wäre dann alles zu Gold geworden. Sie saß am Fenster und forderte jeden Esel, der vorüberging, jetzt höflich auf, doch näher zu treten. Aber es nützte ihr nichts. Als Jungfer Naseweiß nun so saß, da surrte ihr plötzlich ein Gotteskäferlein um die weiße Nase. Ärgerlich griff Naseweiß zur Fliegenklatsche. Klitsch, klatsch, da hatte sie daneben geschlagen. Das Gotteskäferlein aber surrte lustig in die Sonne hinaus. Draußen im Hof am Brunnen stand Jungfer Rotnaß und wusch emsig die Wäsche, dass der weiße Seifenschaum nur so spritzte. Da flog das Gotteskäferchen hinzu und setzte sich auf den runden Arm des fleißigen Mädchens. Ei, ein Gotteskäferlein, rief dieses und hielt in der Arbeit inne, um den kleinen Gast nicht zu verjagen. Horch, das Gotteskäferlein summte. Ganz deutlich vermochte es Rotnaß zu verstehen. Zzzz, du Mäktlein fein, bin ein Gotteskäferlein. Jeden Wunsch erfülle ich. Zzzz, was wünschst du? Sprich! Ach, ich habe nur einen einzigen Wunsch, solange ich lebe. Aber den wirst du mir wohl nicht erfüllen können, du gutes Käferlein, meinte Rotnaß traurig. Ich wünsche mir nichts anderes, als dass der hässliche rote Zinken, den ich statt der Nase im Gesicht habe, klein und weiß wird, so weiß wie der Seifenschaum hier. Sie hatte noch nicht ausgesprochen, da flog das Gotteskäferchen empor, setzte sich auf Jungfer Rotnaß' rote Nase. Einen Moment und husch war es davon. Rotnaß aber beugte sich betrübt wieder über ihre Wäsche. Ich habe es ja gewusst, dass ich Unmögliches wünsche, sagte sie mit Tränen in den Augen. Als sich Rotnaß des Abends scheu in die Stube schlich, den Tisch für das Nachtmahlherz zu richten, denn wenn sie sich blicken ließ, waren die Eltern bös, da rief die Mutter, »Komm her, mein Tächterlein, hier steht süße Milch mit Erdbeeren für dich zum Abendbrot!« Rotnaß Herz schlug vor Freude. So hatte die Mutter noch nie zu ihr gesprochen. Sie setzte sich an den Tisch und ließ es sich munden. Da trat der Vater in das Zimmer. »Naseweiß«, sprach er, »morgen fahre ich in die Stadt zur Vogelwiese. Du sollst mit, mein Kind, da wirst du mal Augen machen.« Rotnaß blieb vor Schreck der Happen in der Kehle stecken. Die Eltern hielten sie in der Abenddämmerung für Naseweiß. »Ja, so war's. Darum waren sie so gut zu ihr.« »Ich bin ja Rotnaß, liebe Eltern«, sagte sie bescheiden, denn jetzt würde man sie sicher wieder hinausjagen. Aber die Eltern lachten. »Hahaha, das Mädel wird immer spaßiger, will uns mit dem zarten weißen Näschen einreden, sie wäre die garstige Rotnaß.« Ehe Jungfer Rotnaß noch antworten konnte, ging die Tür auf und Jungfer Naseweiß trat ins Zimmer. Sie war schön geschmückt und wollte zum Tanzboden gehen. Schon in der Tür rief sie, »Wo steckt denn bloß die faule Rotnaß? Meine Schuhe soll sie mir putzen, aber die dumme Trine lässt sich nicht blicken.« »Ich gehe schon, liebe Schwester«, sagte Rotnaß freundlich und stand von ihrer Erdbeermilch auf. Da fiel Naseweiß Blick auf den fast ausgelöffelten Napf. »Meine Erdbeeren, Mutter! Meine Erdbeeren!« rief sie weinend vor Wut. »Mutter, das unverschämte Ding hat mir mein Abendbrot fortgegessen!« Mit geballten Fäusten wollte sie auf Rotnaß los. Der Vater aber, der bisher starr vor Staunen von einer zur anderen geblickt hatte, trat trennend dazwischen. »Ja, wer von euch beiden ist denn nun Naseweiß und wer ist Rotnaß?« fragte er sie musternd. »Einer hat so ein weißes Näschen wie die andere, und eine ist so zart und holt wie die andere. Ganz gleich schaut ihr aus. Nein, doch nicht. Diese hier ist noch lieblicher als jene.« Und er wies auf Rotnaß. Der blieb das Herz fast vor Glückseligkeit stehen, und sie dankte heimlich dem guten Gotteskäferchen. Naseweiß aber wurde Puterrot vor Wut. »Sie hat sich die Nase mit Mehl bestreut!« schrie sie. »Heute Mittag hatte sie noch eine Nase, wie ein Krebs so rot. Das geht nicht mit rechten Dingen zu!« Sie krümmte die Finger und wollte der armen Rotnaß wie eine Katze ins Gesicht fahren. Da pochte es dreimal laut an die Tür. Naseweiß ließ von der Schwester ab und lief, neugierig zu schauen, was es gäbe. Ein altes, runzliges Mütterchen in Lumpen, das sich mühsam auf den Krückstock stützte, steckte seinen wackeligen Kopf zur Stube hinein. »Guten Abend beisammen!« sagte sie mit knarrender Stimme, die sich wie ein eingerostetes Türschloss anhörte. »Habt ihr einen Teller warme Suppe für mich armes Weiblein übrig, liebe Leute? Hier wird nicht gebettelt!« schrie Naseweiß immer noch in ihrem Ärger und schlug die Tür so heftig zu, dass sie der Alten beinahe die Nase einklemmte. Rotnaß aber schlich sich hinter dem armen Mütterlein her und schöpfte geschwind in der Küche einen Teller warme Suppe aus dem Topf. Am Hoftor holte sie die humpelnde Alte ein. »Da, liebes Mütterchen!« sagte sie mitleidig. »Ist ein Teller warme Suppe für euch! Der Abend ist kühl! Esst! Das wird euch guttun!« »Gott lohnt's!« sprach die Alte und griff mit zittriger Hand nach dem Löffel. Und rotnaß weidete sich daran, wie gut es dem Mütterlein schmeckte. Als sie aber den letzten Happen gelöffelt hatte, warf die Alte plötzlich ihren Stock zu Boden und »O Wunder!« der Krückstock verwandelte sich in ein feuriges Ross. Das Mütterlein aber war verschwunden. Statt ihrer stand ein hochgewachsener, schöner Königssohn vor der erschreckten Rotnaß und griff zärtlich nach ihrer Hand. »Fürchte dich nicht, holdes Mägdelein!« sprach er. »Ich bin ein Königssohn und ausgezogen, um mir eine Frau zu suchen, aber nur die, welche das beste Herz hat, sollte es werden. Darum hat mir mein Pater, ein mächtiger Zauberer, seinen Zauberstab für die Reise geliehen, dass ich die Herzen der Mägdelein ergründen könnte. »Ich war der Esel, mit dem du dein Brot geteilt. Ich war das Gotteskäferchen, das du nicht verjagt, und das Mütterlein, das du soeben gelabt. Jetzt aber setze ich dich auf mein Ross und führe dich als meine Braut ins Königsschloss.« So sprach der Prinz. Da fiel ihm Rotnaß glückselig um den Hals und Bart, doch den Eltern und der Schwester noch Lebewohl sagen zu dürfen. Als sie aber Hand in Hand in die Stube traten, wurde Naseweißgrün und Gelb vor Neid. Ohne dass der Prinzess merkte, stieß sie Rotnaß in die Ecke und hing sich selbst an seinen Arm, denn sie sahen jetzt beide ganz gleich aus. Rotnaß aber schwieg, denn sie wollte sehen, ob der Königssohn sie wahrhaft liebe, dann würde er sie auch herauskennen, meinte sie. Schon wollte der Prinz Naseweiß auf sein Pferd heben, da fiel es dieser ein, dass es doch schade sei, das goldene Heu zurückzulassen, und sie lief in die Kammer, es zu holen. Drinnen hörte man sie schimpfen und toben, das Goldheu war wieder ganz gewöhnliches Heu geworden. Der Königssohn aber sah plötzlich in der Ecke etwas glitzern und gleißen, und als er näher zuschaute, da war es der Goldhalm im Haar der anderen Schwester, der hatte sich nicht verwandelt. Nun wusste er, wer die Rechte war. Und so viel Jungfernaseweiß auch beteuerte, dass sie Jungfer Rotnaß sei, der Prinz ließ sich nicht mehr täuschen. Er hob Rotnaß auf sein Ross, küßte sie und sprach, Von heut an sollst du nicht mehr Rotnaß heißen, sondern Rosenmund. Und trapp, trapp ritt er mit ihr davon. Danke fürs Zuhören. Wenn dir das Märchen gefallen hat und du noch nicht schläfst, würde ich mich über einen Daumen nach oben und einen Kommentar freuen. Und falls du noch nicht schlafen kannst, findest du hier ein weiteres Märchen. Bis bald.